Ok, Hafen von Los Santos, Número 7. Vamos, vamos. Go, go, go. Ah, qué bueno, qué bueno. Ah, sí. Oh, das war Oh nicht nein. gut. Ah, zu langsam. Nein, ich schaue. Drum. Auto. Hast du ihn bestanden? Nö, Also. Ins Wasser reingeklatscht. Aha. Fehlgeschlagen. Ah. Ei. Ja, ein neues Auto wird bestellt. Gut. Yo, go! Geh mal. Alle. Mal ein bisschen Abstand, sonst kommt ich auf dich. Oh. Ist wie im Minigolf, hä? Der hure Scheiß Triebschäfer. Ja, nein, ey, nicht einmal in Telefon Versenkt. bin ich gekommen. Oh, das ist ja so eine lahme Sau, die ich jetzt habe. Oh. Ja. Abgeschlossen. Nein. Jawohl. Nicht? Bist du ins Also, Silo jetzt perfekt reingesprungen? ausgesehen. Nein! Ja, ich bin das. Nein! Wieder versenkt. Was schaffen? Fast. Hure Kopf. Spinnt doch. Kopf, Hure verdammte! Es langt. Nein. Ja, das ist Jetzt muss ich die Chance treffen und. Es darf doch No! nicht. Na Mann, ey. Hure nein! Der 2 Millionste Versuch! Bitte, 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 bitte. Ins Gitter rein, zu weit. Und. Abgeschlossen! Jawohl! Ich steig aus und feier und wünsche euch einen schönen Advent. Super. Schön zusammen. Ciao. Schau.